herzlich willkommen. Heute zeige ich euch die 3 Basisvarianten von Clear, Drop und Smash. Für jede dieser 3 Schläge gibt es ganz verschiedene Varianten und Ausführungen. Heute konzentrieren wir uns aber auf die Grundvariante und schauen da, dass wir das Ganze Schritt für Schritt runtergebrochen bekommen, dass wir möglichst saubere Technik hinkriegen. So, legen wir los. Das erste ist Schritt 1, wie stehe ich zum Ball? Ganz wichtig dabei, ich drehe mich seitlich, dass ich also hier versetzt, 90 Grad, mich drehe und mich so hinter den Ball positioniere, dass ich ihn hier vorm Körper möglichst hoch treffen kann. Den Arm zeige ich auf den Ball und hier ist dann der Treffpunkt. Schritt 2, Griffhaltung. Ich habe hier einen Vorhandgriff, das heißt, hier, wie wenn ich jemandem die Hand schüttel, so habe ich den Schläger in der Hand, dass es hier zwischen dem Zeigefinger und Daumen ein V gibt. Ganz wichtig, ich habe den Schläger locker, das heißt, wenn jemand kommt und hier den Schläger rauszieht, dann muss das gehen. Ich habe ihn genau in einem Moment, packe ich wirklich fest zu. Das ist der Moment, in dem ich den Ball schlage. Vorher und nachher ist ganz wichtig, dass der Schläger locker in der Hand ist. Okay, Schritt 3. Wie halte ich meine Arme? Der linke Arm ist ausgestreckt, zeigt auf den Ball. Der rechte, der Schlagarm, geht weit nach hinten. Von vorne darf man hier den Ellbogen nicht sehen. Und der Oberarm zeigt leicht nach unten, sodass ich hier, das ist die Position, in der ich den Ball dann erwarte. Und dann ganz wichtig, als erstes kommt hier der Ellbogen nach oben vorne. Der macht hier einen Halbkreis rund ums Ohr. Schaut dann so aus. Kommt hier vor, kommt hoch, hoch, hoch und übers Ohr. Und erst wenn ich hier die Innenseite von meinem Ellbogen sehe, dann kommt die Ellbogenbewegung nach vorne und gleichzeitig drehe ich hier den Unterarm in den Ball. Schaut dann so aus. Ja, wenn ich den Arm hier fast gestreckt habe, dann kommt auch noch mein Handgelenk nach vorne und in dem Moment, wo ich den Ball treffe, packe ich fest zu, um dann anschließend gleich wieder locker zu lassen. Sieht dann insgesamt als ganze Bewegung von den Armen her folgendermaßen aus. Schön zu beobachten ist auch, dass man das Ganze hört. Das heißt auch in der ganzen Bewegung hört man das. Und allein an diesem Ton kann man eben hören, ob man die Bewegung richtig gemacht hat oder nicht. Schritt 4. Der Körper. Das Schöne an den Clears, Drops und Smashs ist, man kann die Armbewegung aus dem ganzen Körper unterstützen. Ja, das Ungünstige dabei ist, diese Bewegung ist nicht ganz einfach. Okay, aber auch hier Schritt für Schritt. Also wenn ich diese Armbewegung gemeistert habe, dann kann ich das Ganze eben mit dem Körper unterstützen. Das fängt von den Beinen an, das heißt, ich gehe hier leicht nach unten, ja, drück, dann mich mit dem Ball, mit dem Fuß nach vorne ab, ja, und komme gleichzeitig hier mit der Hüfte nach vorne oben. Ja, sieht dann so aus. Wichtig dabei ist, ich kriege hier eine Spannung im Körper. Schaut dann so leicht aus wie ein Bogen. So, wenn ich das habe, ist hier mein
Ellbogen immer noch ganz hinten. Dann fange ich an, mich leicht nach vorne zu drehen, sodass diese Spannung, die ich hier habe, weiter zunimmt. Hier habe ich richtig Spannung aufgebaut. Ellbogen ist immer noch hinten. Und jetzt lasse ich diese aufgebaute Spannung, diese aufgebaute Energie, lasse ich nach und nach in den Ball rein entweichen. Schaut folgendermaßen aus. Kommt hier hoch, dann der Ellbogen und dann kommt auch das Gewicht mit dem Fuß nach vorne. Einmal. Und ein letztes Mal. So, der fünfte und letzte Schritt. Wenn ich also jetzt meine ganze Energie aus dem Körper in den Ball reingebracht habe, kann ich das Ganze jetzt auch noch in der Bewegung im Spiel machen. Das heißt, ich gehe hier hinter den Ball und dann kommt wieder die Bewegung und mein linker Fuß kommt hier dann nach hinten. Das heißt, meine rechte Seite kommt nach vorne und diese Bewegung nach vorne, diese Energie, kommt auch nochmal in den Ball. Ich versuche es mir langsam vorzumachen. Nochmal. Mal in Echtgeschwindigkeit. Die Grundbewegung von Clear, Drop und Smash ist bei allen drei die gleiche. Es gibt eigentlich nur dann winzige Unterschiede im Schlagtreffpunkt und in der Schlagbewegung am Ende. Das heißt, den Clear treffe ich tatsächlich hier oben relativ weit vorne. Den Smash treffe ich auch oben, aber noch einen Tick weiter vorne, dass ich noch mehr eben hier nach unten die Energie reinbringe. Und beim Drop mache ich nicht hier einen absolut geraden Treffpunkt, sondern drehe hier mein Handgelenk so im Uhrzeigersinn um 90 Grad nach unten. Also das heißt Clear eben hier gerade, Smash ebenfalls gerade mehr nach unten und Drop. So. Das sind die grundsätzlichen drei Unterschiede der drei einzelnen Schläge.
Übungsformen als Vorstufe für die endgültige Bewegung. Das einfachste ist das Werfen eines Balles, einfach einen Badmintonball in diese seitliche Position. Übungsform Nummer 2, das Werfen eines Balles, dieses Mal aber mit Anlauf, das heißt, dass ich auch meine ganze Körperenergie reinbekomme. Übungsform Nummer 3 mit Schläger, sodass ich die Armbewegung und die Oberkörperbewegung trainieren kann. Hier in den Stemmschritt. 1, 2,